Herzlich willkommen auf dem YouTube-Kanal von eBakery, die Agentur für Online-Händler. Um seine Shopware 6 Produkte zu Google Shopping transferieren zu können, muss ein sogenannter Datenfeed erstellt werden, mit dem man dann seine Produktdaten für Google aus Shopware heraus exportiert. Wie das funktioniert, wollen wir euch in diesem Tutorial demonstrieren. Der Datenfeed ist eine Datei, die eine Liste mit Artikeln und den dazugehörigen Attributen beinhaltet. Der Begriff Artikel bezeichnet dabei einen einzelnen Produkteintrag. Der Feed wird benötigt, um die Produktdaten ins Google Merchant Center einzupflegen. Das Erstellen des Datenfeeds übernimmt in der Regel das Shop-System, also in unserem Fall Shopware 6. Das heißt aber auch, je besser eure Produktdaten gepflegt sind oder wurden, desto besser ist es und führt am Ende zu keiner Ablehnung seitens Google. Wir erstellen im ersten Schritt den Datenfeed in unserem Shopware 6 Backend, indem wir eine dynamische Produktgruppe anlegen. Diese findet ihr unter Kataloge und dynamische Produktgruppen. Wir legen eine neue Produktgruppe an und benennen sie, also in unserem Fall Google Produktexport, und können dem Ganzen eine Beschreibung beifügen. Anschließend gehen wir zum Herzstück dieser Produktgruppe, denn über die Bedingungen wählen wir aus, welche Produkte übertragen werden sollen. Darüber hinaus kann hier auch der Lagerbestand genau bestimmt werden oder was der Mindestpreis sein soll, zu welcher Kategorie die Produkte eingeordnet werden sollen und vieles mehr. Wenn alle nötigen Einstellungen erfolgt sind, speichern wir ab, womit Schritt 1 erledigt wäre. Im zweiten Schritt legen wir einen neuen Verkaufskanal an und wählen in diesem Pop-up-Fenster Product Comparison aus. Hier gilt es nun einiges gewissenhaft auszufüllen. Als Template wählen wir Google Shopping. In diesem Feld ist individuell zu entscheiden, ob die Steuerberechnung zeilenweise oder spaltenweise erfolgen soll. Lest euch dazu die angegebene Erklärung genau durch. Wir müssen im darunterliegenden Feld die Domain festlegen, mit der die Artikel verlinkt werden sollen. Daraus ergeben sich dann die Entscheidungsmöglichkeiten, welche Sprache, Währung und Kundengruppe übernommen werden. Den Dateinamen belassen wir so und entscheiden uns für eine UFT8-Verschlüsselung. Das Dateiformat ist in unserem Fall XML. Ob ihr die Varianten mit übernehmen wollt, ist euch überlassen, bietet sich in der Regel aber eher nicht an. Wir setzen unten den Status noch auf aktiv und merken uns unsere Export-URL und den Zugangsschlüssel, die wir im Google Merchant Center integrieren werden müssen. Am Ende Speichern nicht vergessen. Somit haben wir alle Vorbereitungsmaßnahmen innerhalb Shopwares vollzogen. Wie ihr diese im Google Merchant Center einbindet, zeigen wir euch in einer der zukünftigen Episoden, die dann hier oben rechts verlinkt sein wird. Wir hoffen, dass es bei euch zu keinen Komplikationen gekommen ist. Falls das doch der Fall sein sollte, schreibt uns das in die Kommentare. Sollten diese Komplikationen größerer Natur sein oder ein anderes Thema betreffen, helfen wir euch als Shopware 6 Agentur gerne weiter. Für mehr Infos steht oben rechts der Link für euch bereit, mit dem ihr auch direkt einen Termin mit den Experten von eBakery vereinbaren könnt. In diesem Sinne, gehabt euch wohl, euer eBakery-Team.